Was ist deine Aufgabe innerhalb der Seelenfamilie? Und welche Aufgaben haben deine Seelengeschwister? Wenn dich diese Fragen interessieren, bist du jetzt genau richtig. Hi, ich bin Simon und ich möchte dir in diesem Video die 7 Wege der Seele nach Wada Hasselmann und Frank Schmoike erläutern. Und ich werde wie folgt vorgehen. Zuerst werde ich allgemeine Fakten zu den Seelenwegen ausführen. Anschließend erkläre ich die Grundenergien, Ebenen, Dualität und Pole der Seelenwege. Danach erläutere ich den Einfluss des Seelenwegs auf die Abschlussekstase und fasse die einzelnen Wege der Seele zusammen. Abschließend führe ich den Nutzen des Wissens darüber aus. Interessiert dich deine Aufgabe innerhalb der Seelenfamilie, kannst du ja mal im späteren Verlauf des Videos schauen, mit welchem Weg der Seele du in Resonanz gehst. Ich habe in meinem vorherigen Video über die Organisation des Seelischen bereits erklärt, dass jedes Seelenfamilienmitglied abhängig von der Ausschüttungsnummer einen Weg der Seele erhält. Das Video werde ich oben nochmal verlinken. Es gibt 7 Wege der Seele: Weg der Berührung, Weg des Wissens, Weg der Kraft, Weg der Form, Weg der Sehnsucht, Weg der Stille und Weg der Suche. Dein Weg der Seele bestimmt die Aufgabe deiner Seele innerhalb deiner Seelenfamilie, von der ersten bis zur letzten Inkarnation. Er beeinflusst nicht nur die Tätigkeiten im körperlichen Zustand, sondern auch im nicht inkarnierten Zustand in der Astralwelt. Zudem wirkt er sich auf deine Persönlichkeitsstruktur aus. Bist du beispielsweise auf dem Weg der Stille, spendest du nicht nur Stille an deine Seelengeschwister, sondern kannst auch Stille in dir und deinen Mitmenschen erzeugen. In dieser Tabelle kannst du an den Zahlen sehen, dass die 7 Wege der Seele den 7 Grundenergien zugeordnet sind. Der Weg der Berührung entspricht der Grundenergie 1, der Weg des Wissens der Grundenergie 2, der Weg der Kraft der Grundenergie 3, der Weg der Form der Grundenergie 4, der Weg der Sehnsucht der Grundenergie 5, der Weg der Stille der Grundenergie 6 und der Weg der Suche der Grundenergie 7. Die 7 Grundenergien habe ich bereits in meinem Einführungsvideo zur Seelenlehre erklärt, was ich oben nochmal verlinken werde. Durch die 7 Wege der Seele werden die 7 Grundenergien gleichmäßig innerhalb der Seelenfamilie verteilt. Die Seelenfamilie besteht schließlich lediglich aus 2 bis 4 Seelenrollen, also 2 bis 4 Energien. Somit ergänzen die 7 Wege der Seele die Seelenfamilie mit den restlichen Grundenergien. Die Tabelle richtet sich nach einer speziellen Ordnung. Diese Ordnung orientiert sich an der Dualität der Seelenwege und den Ebenen, auf denen sie sich befinden. Jeder Weg der Seele gehört zu einer der folgenden Ebenen: Expressionsebene, Inspirationsebene, Aktionsebene und Assimilationsebene. Auf der Expressionsebene geht es um den Ausdruck, auf der Inspirationsebene um Erspüren und Intuition, auf der Aktionsebene um Aktivität und Handlungen und auf der Assimilationsebene um Verarbeitung und Anpassung. Innerhalb der Ebenen besteht die Dualität männlich und weiblich, die die 7 Angstmerkmale in verschiedene Kategorien unterteilt. Die Seelenwege mit den Energiezahlen 1, 2, 3, hier Berührung, Wissen und Kraft, gelten als weiblich, und die Seelenwege mit den Energiezahlen 5, 6, 7, hier Sehnsucht, Stille und Suche, als männlich. Der Seelenweg mit der Energiezahl 4, hier Form, wird als neutral bezeichnet. Somit werden 2 Matrixelemente miteinander verbunden, sodass 3 Paare entstehen. Das Gegenstück des Wegs des Wissens, Energie 2, ist der Weg der Sehnsucht, Energie 5. Sie bilden beide die Expressionsebene. Das Gegenstück des Wegs der Berührung, Energie 1, ist der Weg der Stille, Energie 6. Sie bilden beide die Inspirationsebene. Das Gegenstück des Wegs der Kraft, Energie 3, ist der Weg der Suche,
Energie 7. Sie bilden beide die Aktionsebene. Der Weg der Form, Energie 4, vereint die Dualität in sich selbst und befindet sich auf der Assimilationsebene. In der Tabelle stehen unter jedem Seelenweg ein Plus und ein Minus. Das Plus kennzeichnet den Pluspol des Seelenwegs und das Minus den Minuspol. Plus- und Minuspol repräsentieren die Extreme von Angst und Liebe. Befindest du dich im Pluspol, bist du mehr in deiner Liebe als in deiner Angst. Regiert dahingegen der Minuspol, ist die Angst stärker als die Liebe. Der Minuspol drückt häufig die Furcht aus, den Pluspol nicht befriedigend genug leben zu können. Meistens wirst du dich eher im Mittelfeld zwischen Plus- und Minuspol aufhalten und hin und her schwanken. Da du sowohl mit dem Plus- als auch mit dem Minuspol notwendige Erfahrungen machen kannst, ist weder der Plus- noch der Minuspol per se schlecht. Nur wenn Spannung zwischen Plus- und dem Minuspol besteht, ist Lernen möglich. Plus- und Minuspol haben lediglich im inkarnierten Zustand Auswirkungen. Wie ich bereits in meinem Video zur alten Seele geschildert habe, erleben die Menschen in ihrem letzten Leben des Inkarnationszyklus eine Abschlussekstase. Der Weg der Seele beeinflusst die Ausprägung und Art der Abschlussekstase. Im späteren Verlauf des Videos werde ich ja noch die einzelnen Seelenwege beschreiben. Und dann werde ich darauf eingehen, inwiefern sie sich auf die Abschlussekstase auswirken. Die Quelle erläutert in folgendem Zitat die Abschlussekstase anhand des Wegs der Stille. Zitat: Die Schritte auf einem Weg, zum Beispiel auf dem 6. Weg, dem Weg der Stille, führen eine inkarnierte Seele über eine immense Anzahl einzelner Stille-Erfahrungen hin zu einem Maximum und Optimum an innerer Stille, wie sie im inkarnierten Zustand erlebt werden kann. Und gleichzeitig ist dieses Maximum und Optimum jener Stille, wie sie erst später im exkarnierten Zustand erfahren wird, so ähnlich wie es nur irgend möglich ist. Ein solches Optimum und Maximum zu erreichen, ist das Ziel aller Wege. Das Ziel wird unaufhaltsam angestrebt und kann nicht verfehlt werden. Jedoch wird es erst im Augenblick des zeitlichen Endes eines jahrtausendelangen Inkarnationszyklus sichtbar und greifbar. Deshalb sprechen wir von einer Abschlussekstase. Sie schließt durch das Erreichen des Zieles jeden Inkarnationsweg ab. Zitat Ende. Jetzt gehe ich die einzelnen Seelenwege schrittweise durch. Der erste Seelenweg ist der Weg der Berührung. Der Weg der Berührung ist der unterstützenden und heilenden Energie 1 zugeordnet. Seelen auf dem Weg der Berührung sind für die Kommunikation, Kontakte und Verbindungen der Seelengeschwister zuständig. Sie erkunden die vielfältigen Möglichkeiten der Berührung zwischen Individuen. Die Seelen berühren mit physischen Kontakten wie Streicheln, aber auch mit Ausstrahlung, Gedanken, Gefühlen und Handlungen. Sie möchten diejenigen vereinen, die sonst nicht zusammenkommen würden. Sie möchten diejenigen zusammenbringen, die sich nach ihrer Vereinigung wieder auseinanderbewegen. Die Seelen können alleine durch ihre Existenz andere verbinden. Und wenn das nicht reicht, werden sie aktiv tätig. Im Minuspol erzeugen die Seelen durch Verbindungen eine Symbiose. Im Pluspol entsteht durch ihre Berührung eine Innigkeit. Die Abschlussekstase auf dem Weg der Berührung ist eine orgasmische Ergriffenheit. Der zweite Weg ist der Weg des Wissens. Der Weg des Wissens ist der kreativen und künstlerischen Energie 2 zugeordnet. Seelen auf dem Weg des Wissens bringen alles Notwendige für die Seelenfamilienaufgabe in Erfahrung. Sie sammeln Sachwissen. Sie sammeln Informationen, um die Seelenfamilienaufgabe in einen höheren Kontext zu stellen.
Sie sammeln Wissen, um die Seelenfamilienaufgabe mit einem Bewusstsein von Kontinuität zu erfüllen. Sie sammeln Informationen über die Zusammenarbeit zwischen den Seelenrollen, Seelenwegen, Seelenfamilien, Seelensippen und Seelenstämmen. Seelen auf dem Weg des Wissens überbringen Botschaften innerhalb der Struktur der Seelenfamilie und des Seelenstammes. Sie vermitteln aber auch zwischen den seelischen Individuen und dem Geist des Allganzen. Zudem erfüllen sie diejenigen mit Gewissheit, die aufgrund ihrer Unwissenheit verzweifelt sind. Und zwar nicht nur ihre seelischen Verwandten, sondern auch andere Menschen. Im Minuspol werden die Seelen von einer Wissensgier dominiert. Im Pluspol erlangen sie Gewissheit. Die Abschlussekstase auf dem Weg des Wissens ist eine Erkenntnis von immenser Leuchtkraft. Der dritte Weg ist der Weg der Kraft. Der Weg der Kraft ist der kämpferischen und ausdauernden Energie 3 zugeordnet. Seelen auf dem Weg der Kraft besitzen erhebliche Kraftreserven, eine starke Grundspannung, einen Energieüberschuss und eine große Lust an Bewegung. Sie geben ihren Seelengeschwistern Anstöße und bringen innerhalb der Seelenfamilie ruhende Energien in Bewegung. Außerdem achten sie darauf, dass niemand müde wird und den Lebensmut verliert. Bemerken Sie bei anderen fehlende Kraft und Bewegung, können Sie diese mit Energie aufladen und in Bewegung versetzen. Für Seelen auf dem Weg der Kraft ist es ratsam, ihre überschüssige Energie und Kraft zu verbrauchen und weiterzugeben, um ihre Energiereserven kontinuierlich neu aufladen und erneuern zu können. Machen Sie Musik, können Sie andere Menschen zum Tanzen bewegen. Üben Sie einen Heilberuf aus, können Sie mit Ihren Händen heilende Energie übertragen. Im Minuspol Kraftmeierei zeigen die Seelen ihre Kraft auf eine prahlerische Weise. Im Pluspol besitzen sie eine Potenz. Die Abschlussekstase auf dem Weg der Kraft ist eine ekstatische Erleichterung. Der vierte Weg ist der Weg der Form. Der Weg der Form ist der verarbeitenden und lehrenden Energie 4 zugeordnet. Seelen auf dem Weg der Form sammeln Aspekte der Wirklichkeit, die in eine nicht-materielle und materielle Form gebracht werden können. Sie versuchen allem die beste und passendste Form zu geben. Es kann alles geformt werden: Körper, Kleidung, Wohnung, Beruf, Freizeitgestaltung, Beziehungen, Gedanken und so weiter. Die Seelen lösen Formen auf, zerstören sie, bilden sie neu und gestalten sie um. Dabei halten sie nicht an den Formen fest, sondern verändern sie ständig. Während der Gestaltung erfahren sie eine Anspannung und Schwingung und anschließend eine Ruhe und die Auflösung der Spannung. Die Umformung läuft nicht gedanklich, sondern instinktiv ab. Die Seelen unterstützen auch ihre Seelengeschwister in ihrer Formgebung. Im Minuspol sind sie pedantisch und pingelig. Der Pluspol ist durch Angemessenheit gekennzeichnet. Die Abschlussekstase auf dem Weg der Form ist ein Erwachen. Der fünfte Weg ist der Weg der Sehnsucht. Der Weg der Sehnsucht ist der verbindenden und mitteilsamen Energie 5 zugeordnet. Seelen auf dem Weg der Sehnsucht erkunden, welche Bedürfnisse und Sehnsüchte ihre Mitmenschen und Seelengeschwister haben. Sie verspüren das Verlangen, ihnen im richtigen Moment die richtige Nahrung bereitstellen zu können. Die Seelen sehnen sich danach, genährt zu werden und sich geborgen zu fühlen. Das ist wichtig, weil sie zunächst ihre eigene Bedürftigkeit und Befindlichkeit erfahren müssen, um sie dann als Gradmesser für die Bedürftigkeit der anderen einsetzen zu können.
Dabei sollten Sie möglichst nicht die eigene Sehnsucht mit der Sehnsucht der anderen gleichsetzen und auf sie projizieren. Ein kommunikativer Austausch ist bei der Erkundung der Sehnsüchte notwendig. Der Minuspol des Wegs der Sehnsucht ist Sorge. Besorgnis führt zu Gram und Verringerung der Energiefrequenz. Im Pluspol spenden Sie anderen Menschen und ihren Seelengeschwistern Geborgenheit. Die Abschlussekstase auf dem Weg der Sehnsucht ist eine Erfüllung. Der 6. Weg ist der Weg der Stille. Der Weg der Stille ist der tröstenden und entgrenzenden Energie 6 zugeordnet. Seelen auf dem Weg der Stille agieren statisch, vibrieren auf der Stelle und erzeugen ein Energiefeld. Dadurch lassen sie die Stille fließen. Stille heilt. Stille besänftigt. Stille erzeugt Harmonie. Stille glättet Konflikte. Stille füllt die Zwischenräume und Lücken. Stille durchdringt die Barrieren zwischen den Seelenfamilienmitgliedern. Stille dient als Brücke zwischen den Seelengeschwistern und vereint sie ohne jeglichen Kontakt. Seelen auf dem Weg der Stille verbringen vermutlich viel Zeit in der Stille und horchen auf den Klang des Nichtsagbaren und Nichtvorhandenen. Sie suchen ihre persönliche Stille. Diese erlangen sie beispielsweise durch Schweigen, durch das Lauschen auf Geräusche und durch Innehalten von Bewegungen und Gedanken. Der Minuspol des Wegs der Stille ist Sprachlosigkeit. Der Pluspol ist Schweigen. Die Abschlussekstase auf dem Weg der Stille ist eine Erlösung. Der 7. und letzte Weg ist der Weg der Suche. Der Weg der Suche ist der ungeduldigen und unermüdlichen Energie 7 zugeordnet. Seelen auf dem Weg der Suche treiben ihre Seelengeschwister kreativ und dynamisierend an. Sie erinnern sie daran, ihre Ziele weiter zu verfolgen und nicht zu lange auszuharren. Die Seelen auf dem Weg der Suche sind ständig in Bewegung. Sie sind unruhig und unzufrieden und streben deswegen Erkundungen an. An ihrem Ziel erfahren sie dann Ruhe und Zufriedenheit. Das Gefühl hält jedoch nicht lange an und eine neue Suche beginnt. Sie wird verursacht durch eine erneute Verwirrung, Unruhe, Ungewissheit und Unzufriedenheit. Die Seelen auf dem Weg der Suche wissen oftmals nicht, was sie suchen. Manchmal erkennen sie erst im Nachhinein, dass Gefundenes und Gesuchtes gar nicht übereinstimmen. Der Minuspol des Wegs der Suche ist Unrast. Im Pluspol erlangen und verursachen die Seelen Antrieb. Die Abschlussekstase auf dem Weg der Suche ist ein ungeheures Erstrahlen. Zu guter Letzt möchte ich etwas zum Nutzen des Wissens über die Wege der Seele sagen. Dein Seelenweg wirkt sich auf deine Persönlichkeitsstruktur innerhalb einer Inkarnation aus. Deswegen können wir durch die Auseinandersetzung mit den Seelenwegen eine größere Toleranz für unser Verhalten und unsere Probleme an den Tag legen. Nicht nur gegenüber uns können wir mehr Toleranz zeigen, sondern auch für die Handlungen und Probleme anderer Menschen. Mithilfe des Wissens über die Wege der Seele können wir andere Menschen in ihrer seelischen Entwicklung helfen und ihnen spezifische Unterstützung geben. Lass mich gerne in den Kommentaren wissen, welche Erfahrungen du bis jetzt mit deinem Weg der Seele gesammelt hast, welchen Seelenweg du hast oder zu haben glaubst, wie du dieses Video fandest und was ich nochmal näher erläutern könnte. Mehr Informationen zu den Wegen der Seele befinden sich im Buch Die Seelenfamilie von Wada Hasselmann und Frank Schmollke. Auf der Webseite www.septana.de findest du Trance-Medien, die dir deine Seelenfamilienaufgabe, Zusammensetzung und Seelenweg ermitteln und dich darüber hinaus noch beraten können.
Die Webseite www.seelenakademie.org enthält weiterführende Informationen, Materialien und Möglichkeiten des Austauschs und der Vernetzung. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben freuen und darüber, dass du das Video mit anderen teilst. Wenn du mehr Videos zur Seelenfamilie und zur Seelenlehre nach Wada Hasselmann und Frank Schmollke anschauen möchtest, abonniere gerne den Kanal. Schön, dass du dabei warst. Dein Simon.